Nachrichten. 300 Meinungen. 300 wichtige Sachen. Gleichzeitig. Ich wach auf, das Handy schreit schon. Ich wach auf, das Handy schreit schon. 5 Breaking News, 12 Likes. Der Algorithmus kennt mich besser als ich mich selber und schickt mir Werbung fürs Glück, wo mir fehlt. Kalender blinkt, der Podcast redet, meine Inbox quillt voll. Ich scroll durch Bilder von anderen Leben, alles top und toll. Bis ich vergesse, wo ich bin, wer ich bin, warum ich mir das reinziehe. Der Lärm ist die Antwort, doch ich weiss die Frage nicht mehr. Ich bin informiert, vernetzt, immer up to date. Ich weiss, was weltweit brennt und wo ich parkieren kann. Kenne das Leid von jedem Kontinent genau und han vergessen, wenn ich das letzte Mal gut geschlafen han. Jetzt optimiere ich meine Achtsamkeit. Live gestreamte Webcasts. 20 Tabs offen, eine davon. How you get rid of insomnia? Ich optimiere mich für das Leben, das ich lebe, solange der Fortschrittsbalken nicht auf 100 steht. Und doch, der Filter ist am Anschlag. Über die Zeitung unbezahlt. Das Hirn schiebt gerade über Stunden. Kein Wunder, dass es knallt. Willkommen im Overflow, wo jede Stille schreit. Willkommen im Overflow, wo Pause Schwäche heisst. Stimulier dich, Baby. Bis du gar nichts mehr fühlst. Das nennt man heute optimal erfüllt. Ich mach Detox, 3 Tage ohne Screen, bis mir jemand sagt: Hast du meinen Blog schon gesehen? Ich bin zurück, natürlich, der Entzug dauert kürzer als ein volle Akkuladung. Jede Notification, ein kleiner Hit, der Dopamin-Loop läuft und du laufst mit. Keine Pause, keine Stille, kein Moment zum Sein, nur die Angst, dass etwas passiert ohne dich. Irgendwo haben sie gesagt, das Gehirn hat einen Filter. Aber der ist überarbeitet, unbezahlt und hat grad Burnout. Kein Wunder. Willkommen im Overflow, wo jede Stille schreit. Willkommen im Overflow, wo Pause Schwäche heisst. Stimulier dich, Baby. Bis du gar nichts mehr fühlst. Oder halt mal inne und frag, was du wirklich willst. 3 neue Nachrichten. 5 neue Nachrichten.